Hey, erzähl, wie ist es? Erzähl schon mal, wie das mit dieser Vreni ist. Durchgenommen. Sie hat wieder eine Nummer verteilt, als wäre sie Pöstlerin. Ah. Ich habe meinen Traummann kennengelernt. Und? Beim Mittagessen. Typisch Vreni. Und wie ist das Ganze abgelaufen? Er hat mich auf ein Tofu eingeladen. Nicht dein Ernst, oder? Es war so romantisch. Alter, erzähl, erzähl! du sie, hast sie genommen? Sag Ja, jetzt! mindestens 100 Mal, aber euch erzähle ich das doch nicht. Oh, Hey, oh, okay. Im Hiltl habe ich sie gesehen. Ah, Hiltelmasche. Und zuerst gedacht, der ist sicher gay. Oh, Halatz! Haben sie gefragt, meinst du, das Tofu ist was für mich? Ja, klar, ich is ja gleich. Dann hat er gesagt, ich muss jetzt gehen. Kann ich deine Nummer haben? Ich muss jetzt wieder bügeln. Und dann, und dann, und dann, und dann. 079 613 und so weiter. Nummer einfach grad so rausgefunden. Erzähl uns mehr, erzähl uns mehr. Alle Vreni, deine Liebesgeschichte ist mir im Fall völlig Wir wollen's wissen, wir wollen's wissen. Nachher habe ich ihr WhatsApp-Bild gestalkt. Heiß. Er hat mir geschrieben, Sally, wie geht's? Und dann, Obacht, die Aubergine durchlassen. Das ist ein Mann, er ist sogar noch vegan. Ach was? Netflix and Chill, habe ich dann gesagt. Für einen Filmabend bin ich immer bereit. Und dann, und dann, und dann, und dann. Erzähl mir mehr, gehen ihr jetzt dann aufs Date? Erzähl uns mehr, erzähl uns mehr. Hey Chef, hast du schon bald im Bett? Na Tütterli, Frau Gütterli, Frau Gütterli, na Tütterli, Frau Gütterli, na Tütterli, na Tütterli, na Tütterli, Frau Gütterli. Haben sie um den Finger gewickelt, wie ein Schlangenbrot. Er schafft im Tierheim und ist NASA-Pilot. Die passt in den Rennsitz, der wird es geben. Nein, nein, er will nicht das eine. Noch ein bisschen schmüseln. Snapchat kennst, machen wir auch. Aber hauptsächlich komme ich dir zum Mittag gefüttert über von dieser Frau. Oh no, no. Erzähl uns mehr, erzähl uns mehr. Hat sie wenigstens ein oben ohne Bild geschickt? Erzähl uns mehr, erzähl uns mehr. Hat er schon ein Schnäbi-Foto gesnappt? Schick ihr Eis, Oh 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 schick ihr Eis, yeah! Ein Schnäbi-Bildli schicken wieder nie. Schick ihr Eis. Jungs, machen wir grad Eis. Kamera in die Hose nie. Schick ihr Eis, schick ihr Eis. Was, er hat was geschickt? Nein, das ist nicht er. Sieht voll gross aus. Hey, voll die Cobra, Aus Perspektive. Juhui! Er und ich, das ist ein Fünfi und das Weckli. Das kann nur gut gehen. Erzähl uns mehr, erzähl uns mehr. Hat er dir Bananen schon reingezogen? Erzähl uns mehr, erzähl uns mehr. Will sie nicht auf die Second Base? Nimmst sie einfach, oder? Oh, sicher nicht der Teiggaff. Ich weiss eben nicht, bei Facebook sind wir noch keine Friends. Wartet nur, die antwortet schon noch auf mein Schnäbi-Foto. Wieso redet er mich nicht? Vielleicht will er gar nichts von mir. Wieso reagiert sie nicht auf mein Snap? Das kann's nicht sein. Haltet mich hin. Mist. Mann. Mann. Ich weiss nicht, ob's was wird.